Ja Leute, willkommen zurück bei Hallen TV, Folge 2. Das ist Assi. Ich war ein bisschen bei den Assis drüben und hab mir ein bisschen was abgeguckt. Genau. In der ersten Folge habt ihr ja gesehen, wie sehr verfault unser Rekord ist. Wir haben ja letztes Mal eine Bestandsaufnahme gemacht. Wir freuen uns über einige Abonnenten und zahlreiche Klicks und auch über die netten Kommentare im Hecktrip-Abo. Vielen Dank dafür. Hat uns sehr gefreut. Hätten wir auch jetzt noch gar nicht wirklich mit gerechnet, dass es so viel positive Resonanz hat, unser Projekt. Und jetzt wollen wir mal richtig in die Vollen gehen und ein bisschen schweißen, ein bisschen Dreck erzeugen. Ja, aber bevor man schweißt, muss man ja erstmal den ganzen Rost, der noch dran ist, entfernen, sauber machen, Bleche dengeln, gegebenenfalls noch ein bisschen was einkaufen, was wir auch gemacht haben. Schleifen, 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 nochmal schleifen. Ja, wir hatten ja das große Paket mit den Domblechen von PS Autoteil bekommen. Die passen übrigens ganz gut. Ein Lob an dieser Stelle. Und ja, das haben wir erstmal ein bisschen gekürzt. Muss das gerade sein? Nö, ne? Ja, wie das halt ein Profi macht. Da haben wir erstmal, weil das eigentlich für die ganze, ja, für das ganze Domblech, also die ganze komplette, für den ganzen kompletten Vorderwagen war. Sehr großzügig, was natürlich auch gut ist, wenn man ein bisschen, also wenn man noch mehr Rost hat als wir. Wir haben zwar schon viel, aber es gibt ja wohl noch Leute, die haben noch mehr Rost. Haben wir erstmal hier ein bisschen. Wir sind rostreich. Rostreich, reich an Rost. Wir haben hier erstmal ein bisschen was abgeschnitten und diesen Kragen haben wir auch weggenommen, um den Übergang Rathaus zu dem Federbeindom an sich so zu machen, dass er aussieht, als wäre original und man dann im Nachhinein nichts mehr von sieht. Wo ist der Steckbein, Junge? Du hast doch damit hier aufgemacht, verrückter Mombo. Ja, hier, guck mal, hier. Tritt eingesteckt, gracias. Die ganzen Tittenkalender müssen wir noch verstecken. Ja. Oder wegixen. Noch ein Bild drauf. Sonst ist unser Video ab 18. Ja, dann haben wir es ja abgesetzt, eingeschweißt. Dass es passte. Den ganzen alten Kram, alles Vergammelte rausgeschnitten. Und dann durfte auch schon das Schweißgerät. Aua, verdammt. Das war nicht smart. Das war nicht smart. Reparaturen sind gefährlich, Freunde, also passt auf. Guck mal, unseren Fusch. Hören Sie zu, unseren Fusch. Das ist kein Fusch, das ist super Arbeit hier. Wir haben es ja schließlich drauf. Wir machen das ja schon jahrelang, Jahrzehnte. Ja, und dann haben wir das ja, weil wir ja immer nur alle paar Tage hier sind und nicht komplett durchgehend, weil wir auch arbeiten. Das ist ja nicht unser Beruf. Genau. Das könnte man denken, aber es ist nicht unser Beruf. Das machen wir halt nur neben der Arbeit. Ich kann alles sagen hier, nicht dass der TÜV das aussieht. TÜV und dann stellen wir es online. Hier ist auch noch den Schweiß. Ja? Da, siehst du das da? Man kann nicht alles haben. Man muss nur gut Kumpels haben. Schön, dass du ein Flanellhemd zum Schweißen an hast. Das ist eigentlich so. Jetzt stehe ich nackt da. Fumm. So, los, mach mal einen Punkt. Jetzt machen wir mal einen Punkt.
Also Rusti, das war nix hier. Was? Was du geschweißt hast? Nee. Was ich geschweißt habe? Mhm. Ach, hör doch auf. Auch einen kaputten Schweißgerät. Das immer als Entschuldigung durchgehen. Nee, immer eingeschweißt, dann haben wir alles geglättet, die ganzen Schweißpunkte noch. Schweißpunkte geglättet. Da gab es auch noch ein kleines Problem, da kamen wir da nicht direkt an einer Stelle ran. Genau, hier zwischen der Kotflügelkante und dem Dom selber. Da kommt man sehr schlecht ran zum Glätten. Wir mussten natürlich da auch Schweißpunkte setzen, damit das alles schön stabil ist. Und da hatten wir super tolle Schleifscheiben. Ja, das musste ich dann Das austesten. wird Hat auch Profibedarf. Kann man nicht anders sagen. Dieser ist sehr aufschlussreich. Weil wir gerade Das verrät nicht nur, dass jemand erkältet ist, sondern auch, glaubt ihr nicht? Rücksicht auf schlafende Katzenbabys. Schraub das doch erstmal fest. Da steht gerne mit. Das Ding ist Auf den Nacken, Mann, ist du. Hallo, hier bin ich. das Ding hättest du. Das ist schön auf das Ding gespannt. Kopf ab. Das ist So. Menschenkindes. So macht man das professionell, meine Damen und Herren. Der Meister hat natürlich erstmal wieder falsch gemacht und dann hat der Ingenieur gezeigt, wie es eigentlich richtig geht. So, Freunde, jetzt werdet ihr mal sehen, wie man das hier richtig macht. Hans Custom Style. Wie viel? Aber es war auch, ja, Trennscheibenschonend, was du gemacht hast. Also, Ja. Wir haben eine Flex entwickelt mit einer Trennscheibe, die keine Funken entwickelt. Das muss man sich mal vorstellen. aber das Ergebnis war nicht so. Das Ergebnis war nicht so gut, aber da arbeiten wir dran. Dann mussten wir es auch gleich erstmal mit Grundierung einstreichen. Da haben wir eigentlich ein geiles Mittel. Ja. Jetzt wird nochmal angestrichen oder? Ja. Jetzt sind wir noch dabei, vorne am Lampentopf. Das war ja, war fast gar nichts mehr da. Da war auch nichts mehr vorhanden. Mhm. Alter, hast du Schraubzwingenhände? Und weiter geht's nach der Werbung. Nein, keiner will bei uns Werbung machen. Nee, haben wir noch keinen. Vielleicht PS Autoteile irgendwann. Ja, A-Säule war genau das gleiche, wieder Rost ohne Ende. Reich an Rost sozusagen. Genau. Das ist ja unser Slogan, den wir uns auf die Fahnen schreiben können eigentlich. Da haben wir dann auch wieder, ja, da gab es auch wieder kein Reparaturblech, wir haben keins gefunden. Nee, wir hatten ja oben im Rathaus, da war ein kleines 5-Mark-Stück großes Loch, wie man früher gesagt hat. Heute sind es wahrscheinlich 2 Euro. Da haben wir das Blech selber angefertigt, weil es auch keine Reparaturblech wirklich gab. Dann noch eine kleine Stelle direkt an der A-Säule, da haben wir auch Blech gekantet und das eingeschweißt. Sieht alles ganz gut aus. Blech an Blech? Okay, doch. Läuft der Gerät eigentlich? Läuft der Gerät? Ja. Ah, gelockt hat er auch schon. Sehr gut. Achso. Okay. Ich war gerade so. Der schnell auf. Are you ready? Bereit? Ja.
Scheiße. Das war die zweite Folge hier bei Heil TV. In der nächsten Folge sind wir auf Teilejagd. Wir haben über eBay Kleinanzeigen ganz günstig Teile gefunden, allerdings gab es da ein bisschen Probleme, nenne ich es jetzt mal. Und denkt aber dran, Heil TV, reich an Rost.